Ein jeder ist seines Glückes Schmied. Und wenn ein Mann einen Beruf hat, in dem er erfolgreich ist, dann braucht er eigentlich nicht mehr allzu viel zum Glücklichsein. Da könnte er sich abends genüsslich eine Flasche Wein aufmachen und alle 5 Grad erlassen, oder? Tja, aber was, wenn er beruflich den ganzen Tag mit Weinflaschen zu tun hat? Da kann der abends daheim ein Bier trinken, Mannes. Ja, das kann er schon, aber das macht er nicht. Weil das wäre wiederum gegen sein Prinzip. Er will nämlich in Bayern das Biertrinken abschaffen. Oder besser gesagt, das Weintrinken einführen. Ja, schwierige Geschichte. Aber das verstehen Sie jetzt erst, wenn Sie den kennengelernt haben, von dem ich gerade geredet habe. Frei? Okay. Kann ich mal bestellen? Alle, was dürfen Sie? Ich hätte heute gerne mal einen Wein. Was haben Sie da? Ja, rot oder weiß? Einen Weiß würde ich gerne nehmen. Am liebsten Pfälzer. Haben wir nicht. Was haben Sie denn für Weine? Ja, rot oder weiß, sag ich doch. Haben denn die Weine auch einen Namen? Lage, Jahrgang. Das ist zu viel verlangt. Jedenfalls würde ich gerne wissen, was ich trinke, wenn ich schon mal einen Wein bestelle. Also den roten und den weißen, den trinken da alle. Ich will schon einmal einen Wein kriegen. Wir sind ein Bierlokal, wissen Sie. Ich komm gleich zu. Erst einmal komme ich zu Ihnen, sozusagen. Der Wein erfreut des Menschen Herz. Kennen Sie das? Das steht schon in der Bibel. Alter Wein und junge Weiber sind die besten Zeitvertreiber. Heißt es ja auch, ne? Sie haben einen Pfälzer wollen. Kann es denn auch ein Badener sein? Zum Beispiel hier, ein würziger Portugieser aus der Ortenau, ein Haslacher Sonnenleiterle. Hallo, hallo. Sie werden mir doch da nicht in meinem eigenen Lokal Konkurrenz machen wollen. Na, natürlich nicht. Nur, wenn man schon einmal einem Kenner begegnet, ne? Oder hier, der Drollinger aus dem Remstal, ehrlich, sauber, süffig, aber auch ein bisschen derb. So halt wie der Menschenschlag, der ihn anbaut. Ehrlich und bescheiden. Er drängt sie nicht auf, bleibt ein bisschen hintergründig. Jetzt langt's mir aber. Sie sind wohl noch vom Weinfest im englischen Garten überblieben. Also den da, den Endersbacher, den würde ich gerne mal probieren. Sie, wenn Sie jetzt nicht sofort damit Nur aufhören. die Ruhe, nicht nervös werden. Ich schenke den Wein aus, aber berechnen können Sie ihn. Das ist doch ein Wort, oder? Wissen Sie, das ist heute einmal mein Beruf, die Leute für die besonders guten Tropfen aus Baden und Württemberg zu gewinnen. Okay, was wollen Sie denn? Sie sind ja bloß ein Vertreter, sonst nichts. Sonst nichts, wie das klingt. Also ich bitte Sie, ich will Ihnen ja hier schließlich keine Klobürsten verkaufen. Das ist direkt beleidigend, wie Sie mich da hinstellen. Gerade Sie, wo Sie doch auch einer sind, der seinen Beruf als Berufung anschaut. Genau wie ich auch. Das stimmt doch, oder? Ja, das sehe ich Ihnen doch an. Okay, Sie wollen da bloß was verkaufen. Richtig? Wer will denn das nicht? Oder verschenken Sie Ihr Bier oder die Fleischpflanzel? Schauen Sie, das ist doch ganz einfach. Ich mache Ihnen ein Angebot und da können Sie jetzt Ja oder Nein sagen. Sie sind der Chef hier, das ist doch klar. Wunderbar. Sehr gut, der Wein. Man muss eben heutzutage mit der Zeit gehen. Verstehen Sie? Die Leute, die haben ganz andere Geschmacksnerven als früher. Heutzutage, da liebt man halt das Besondere. Mit dem Wein, da ist es wie mit der Musik. Danke, auf Wiedersehen. Grüß dich, Gernot. Hast du da in der Nähe zu tun? Gerade wieder voll zugeschlagen. Ich muss mich selber loben. Jetzt haben wir aber Brotzeit verdient. Magst du mal ein Käsebrot, Mama? Ja, gern. Du, von dem da sollen wir ein paar Flaschen zurückgehen, Gernot. Was trinkst du denn gerade? Ein laufender Trollinger mit Lemberger. Oh, das tut mir leid, Mama. Da habe ich den ganzen Bestand an den Wirt vom Bierfassel verkauft. Ein Lokal in der Garmischer Straße. Also einer, der bis heute bloß gewusst hat, dass Wein rot oder weiß ist. Du machst nur den letzten Biertrinker von München zum Weinliebhaber, wenn das so weitergeht. Man muss eben von einer Sache überzeugt sein. Das ist schon drum. Von dem da werden wir zwei wohl einmal ein Glas im Bierfassel trinken müssen miteinander, wenn's Bierfassel dann ein Bierfassel heißt. Wo bist du denn heute Abend? Daheim, wie immer. Warum fragst Weil es einen Rinderbraten gibt. du? Fein. Und weil ich mit dir reden muss. Das ist weniger fein. Also ich muss mit dir jetzt mal ein ernstes Wort reden. Habe ich was angestellt? Es war immer gut, wenn du getan hast, was ich dir gesagt habe. Oder? Ja, Mama, freilich. Erst gestern habe ich zu einem Kollegen, dem Aumüller, ein armes Schwein, der, aber sonst ist in Ordnung.
Einmal habe ich zu ihm gesagt, weißt, ich kann nur deshalb so erfolgreich sein, weil ich eine Mutter habe, die mir privat alles vom Leib hält. Die mich versorgt, die mir freie Bahn lässt und in keiner Form irgendwelche Forderungen an mich stellt. Bei ihm ist es anders. Der Aumüller ist verheiratet. Du sollst mich nicht immer so anpreisen bei fremden Leuten, wie deinen Silvan oder deinen Riesling, Gernot. Ja, mei, ich bin halt überzeugt davon, dass so ist. Ja, das ist ja auch dein Erfolg, dass du von allem, was du sagst, selber überzeugt bist. Jetzt sollst du halt auch einmal alles für dich selber machen, Bub. Ja, aber... Ich habe beschlossen, dass du heiratest. Na, Doch, Bub, und keine Widerrede. Ich bin jetzt über 70 und ich kann einfach nicht mehr so wie früher. Das spürt man. Ich kann nicht mehr jeden Tag am Stand arbeiten. Da muss ein Junge her. welche Junge? Deine zukünftige Frau wird den Stand übernehmen, wenn du es nicht selber machst. Ja, ich mach's nicht, das weißt. Ich brauch die Freiheit, den Tapetenwechsel, das Leben auf der freien Wildbahn. Den ganzen Tag rumstehen. Na, das kann ich nicht. Ein Standplatz am Viktualienmarkt, das ist Tradition. Den gibt man nicht her. Der wird weitervererbt, von Generation zu Generation. Ja, aber wie soll ich denn eine Frau finden, die sich hinter deinen Stand stellt? Ist so schon schwer genug, eine Frau zu finden. Ohne Stand. Ach, geh. Du bist doch sonst auch nicht auf den Kopf gefallen. Und reden kannst wie ein Wasserfall. Und überzeugen auch. Ich verkaufe Weine und keine Standeln am Viktualienmarkt. Ich bin sicher, du findest was Passendes. Hast du bis jetzt noch nicht danach gesucht? Fangen wir jetzt erst einmal an damit. Also, wie du dir das vorstellst? Eins möchte ich dir nur sagen, Gernot. Ich werde deiner zukünftigen Frau nicht im Weg stehen. Wenn du sie gefunden hast, dann sieh aus nach freiem Mann ins Altersheim. Das ist alles schon vorbereitet. Du willst mich verlassen? Ist das dein Ernst? Also jetzt hören wir mal genau zu, Mama. Da gibt's eine ganze Menge Argumente dafür, dass wir alles so lassen, wie es ist. Erstens einmal... Also jetzt hörst sofort auf damit, Gernot. Du kannst mich nicht von was überzeugen, was ich nicht will. Und wenn du erst wieder anfängst mit dem Reden, dann verkaufst du mir ja bloß wieder alles. Heb dir doch deine Taktik auf für deine zukünftige. Nein, ich will es jetzt so. Und damit ist Schluss. Und jetzt siehst du. Ist es erlaubt? Ich weiß nicht so recht. Aber ich, Gernot Obermeier, mein Name, Verkaufsrepräsentant für badische und württembergische Weine München-Ost. Ich trinke grundsätzlich kein Alkohol. Aber ich bitte Sie, Wein ist doch kein Alkohol. Wein ist Leben, Lebensgefühl. Wein ist Seelennahrung. Wein ist ein guter Gesellschafter für jede Situation geeignet. Blumig, würzig, süffig, trocken, lieblich, kernig. Glauben Sie mir, gnädige Frau, auch Ihnen tät's wohl. Ein Glaserl Wein. Ich kaufe nichts. Aber gnädige Frau, Sie verstehen mich völlig falsch. Es geht mir ja nicht um meine Weine. Von denen könnte ich sowieso mehr verkaufen, als ich habe. Ja, aber dann verstehe nicht, warum... Es geht um mich. Um Sie. Ja. Ich sehe nicht nur so aus. Ich bin wirklich allein, frei und noch zu haben. Und warum erzählen Sie mir das? Ja, es geht doch immer nach Angebot und Nachfrage, nicht wahr? Also ich bin sozusagen im Angebot. Und jetzt ist nur die Frage, wie ist es bei Ihnen? Bitte? Sind Sie auch im Angebot? Also das ist doch... Sowas ist mir ja noch nie passiert. Wenn ich das meinem Mann erzähle. Ach, Sie sind verheiratet. Seit 24 Jahren. Ach so. Ja, dann. Ja, das verändert Ihre Marktposition natürlich völlig. Was haben Sie denn mit der Frau von Schlichters gemacht? Die Möbel da, die nehme ich mit, soweit ich es brauchen kann. Der Zukünftige wird ja wohl eigene Sachen haben, oder? Wer weiß. Willst du es nicht endlich einmal vorstellen? Wen? Nur die Frau, die du dir gesucht hast. Geh, Mama. Ich komme da nicht so recht weiter. Also, irgendwas mache ich falsch, glaube ich. Blödsinn.
Du hast doch sonst immer alles erreicht, was du wollen hast. Brauchst bloß nicht aufgeben. Ich weiß nicht, Mama, aber ich glaube, Wein verkauft sie leichter. Kannst am Dienstag für mich einspringen am Stand. Bloß vormittags. Ich hab was zu erledigen. Ja, wenn es sein muss. Aber am Viktualienmarkt finde ich sicher keine Frau. Wir haben viele Spezialitäten aus Baden-Württemberg. Nur mit was Besonderem kann man die Leute anlocken. Naja, ich hab halt gedacht, das bisschen Wein, wo bei uns wächst, das hätten wir selber trinken. Übrigens, darf ich bekannt machen, meine Cousine. Ist gut. Grüß Gott, Schäufele. Obermeier. Angenehm. Hilft eigentlich Ihre Frau nicht mit hier am Stand? Nein, normalerweise macht das meine Mutter. Ich bin nämlich noch unverheiratet. Frei und ledig, wie man so sagt. Also ich ja auch. Und ich muss sagen, wenn ich es nicht selber wäre, ich hätte mich längst genommen. Weil sowas Außergewöhnliches und zugleich Schmackhaftes, da können Sie lang suchen. Manch einem, der die schmecke wie eine Delikatesse, gut gewürzt und doch nicht versalzen, nicht wahr? Sie ist Chefverkäuferin in unserem Delikatessengeschäft in Stuttgart. Aha, interessant. Dauerhaft verpackt, könnte man sagen. Auch im nächsten Jahr noch genießbar, ohne jeglichen Geschmacksverlust. Echte Delikatesse, die zwar ihren Preis hat, aber auch hält, was sie verspricht. Sagen Sie selber. Man könnte auch sagen, ein gut abgehangenes Stück zu voller Würze gereift. Auf gut deutscher Lade wieder. Erstklassige Ware, wenn Sie wissen, was ich meine. Ja, Bitte? so oder so ähnlich habe ich mich nämlich neulich erst selber... Wenn etwas bis zum Verfallsdatum genießbar sein soll, dann ist das sowas wie eine Garantieverpflichtung und die wird eingehalten. Da sorgt schon die ständige Qualitätskontrolle dafür. Das ist dann auch noch nach Monaten oder Jahr so frisch wie am ersten Tag. Also ich verstehe nur was vom Wein. Und der ist in der Regel zum alsbaldigen Verbrauch bestimmt. Ob du es auch noch einmal lernst. Ida, Ist sie krank oder... nein, nicht krank, bloß ein bisschen weltfremd in Herzensdingen. in Herzensdingen? Ja, schon. Aber das hat sie jetzt falsch rausgebracht und Sie haben das falsch verstanden. Ja, was darf's denn sein? Wollten Sie nicht was kaufen bei mir? Ach was, nix. Passen Sie halt auf, Himmeldonnerwetter, noch einmal. So, Bub, da bin ich wieder. Alles erledigt. War was? Was soll schon gewesen sein? Na ja, es hätte was sein können. Ich gehe dann wieder auf Tour. Ja, ist schon recht, Bub. Bis später, Mama. Mach's gut. Fertig, ja. Geht's Ihnen nicht gut? Bitte lassen Sie mich in Ruhe. Sie sind ja eine echte Begabung. Ich meine sonst nie. Ja, das meine ich ja nicht. Ich habe an die Verkäuferin gedacht, da innen drinnen, bei Ihnen. Also vorhin, da hätten Sie mir doch glatt einen 100-jährigen Tintenfisch verkauft mit Qualitätsgarantie. Was sind Sie bloß für einer? Der beste Jahrgang seit dem 1891er. Und von dem ist ja kaum noch was zu bekommen. Naturbelassen, mit Sorgfalt von der Mutter ausgebaut. Ein bisschen trocken vielleicht, aber bekömmlich. Wenn Sie da mal ein bisschen zu viel erwischt haben, das merken Sie nicht am anderen Tag. Glasklarer Kopf, sage ich Ihnen. Können Sie auch normal schwätzen? Und Sie? Ich kann es vielleicht wieder lernen. Ich auch. Und ich täte mir auch echt Mühe geben. Schwabermädle. Das habe ich mir schon gedacht, dass ich eine Flasche brauchen werde, bis ich mich traue. Aber jetzt bin ich hemmungslos. Da fürchte ich mich aber. Auf Parkbank soll ja schon so viel Schlimmes passiert sein. Ich möchte dich fragen, ob ich Ihnen das Du anbieten darf. Du darfst. Das ist mehr, als ich erwartet habe.
wenn wir es nur schon hinter uns hätten. Einmal muss es sein. Jetzt haben wir uns schon 3 Wochen davor gedrückt. Am besten du sagst gar nichts und lass mich reden. Ich kenn's besser wie du. Grüß dich, Mama. Darf ich dir meine zukünftige vorstellen? Ja, Iderling, mein Mädel, grüß dich. Es freut mich aber, dass du endlich kommst. Wo ist denn der Berteli? Der kommt dann später, wenn wir dem Gernot alles erklärt haben. Moment. Ihr kennt's euch? Ja, natürlich. Die Schäuferlis, die kenne ich doch schon lang. Der Bertli, ihr Bruder, ist doch mit der Franziska in Schulgang. Na, die Franz in Stuttgart, die kennst doch. Du hast mir die Ida geschickt. Das hast du alles eingefädelt. Ja, freilich. Es war doch immer gut, wenn du getan hast, was ich für richtig halte, oder? Magst mich jetzt nimmer, bloß weil deine Mutter dahinter steckt. Freilich mag ich dich. Dann wird auch alles weitere kein Problem sein. Alles Weitere? Vielen Dank und auf Wiederschauen. Grüß dich, Gernot. Hast du gerade in der Nähe geschäftlich zu tun? Ja, wieder voll zugeschlagen. Ich muss mich selber loben. So, jetzt haben wir mal Brotzeit verdient. Machst du mal ein Käsebrot, Ida? Ja, gern. Du, von dem da sollte man noch ein paar Fläschchen zurücklegen. Was trinkst du denn gerade? Schwarzriesling. Ah, den. Ah, das tut mir jetzt aber leid. Da habe ich gerade den ganzen Bestand an den Wirt vom Bratwurststadel verkauft. Ein Lokal in der Augsburger Straße. Also einer, der bis heute bloß gewusst hat, dass Wein rot oder weiß ist. Du machst noch den letzten Biertrinker von München zum Weinliebhaber, wenn das so weitergeht. Ist was? Warum sagst du nichts mehr? Weil es mir so vorkommt, als hätte ich das alles schon einmal erlebt. Und jetzt ess was. Ist Ihnen das auch schon mal passiert, dass Sie was tun wollen und genau das Gegenteil von dem tun, was Sie eigentlich tun hätten wollen? Nicht? Aha. Dann sind Sie also ein fester Charakter, der durch nichts und niemand umgestimmt werden kann. Sie lassen sich nicht von Gefühlen leiten und bleiben immer bei dem, was Sie sich vorgenommen haben. Ja, da gratuliere ich. Aber eins wünsche ich Ihnen, dass Sie nie in Verlegenheit kommen im Leben und vor allem, dass Ihnen nie sowas passiert wie in der Geschichte, die Sie jetzt gleich singen. Da passen Sie auf. Grüß Gott. Grüß Gott. So, bitteschön. Was darf es zu trinken sein? Ja, ich weiß nicht. Ich erwarte nämlich noch jemand. Naja, bringen Sie mal ein Glas Rotwein fürs Erste. Wer weiß, wann sie kommt. Bitte, gern. So, da ist Ihr Rotwein. Dankeschön. Bitteschön. Oh, ist das ein Geschenk? Ja, wunderschön. Finden Sie nicht? Sehen Sie, wie er kitzert? Wo? Wo der, ist kitzert? der Stein da in der Mitte. Ah ja, jetzt sehe ich's auch. Ein bisschen klein was. Was ist denn das? Ein Brillant. Aha. Ein Heiratsantrag mit einem Brillanten. Wie? Ach so, verstehe. Für die Dame, die Sie erwarten. Ja. Naja, Hauptsache sie merkt den guten Willen. Ja, grüß Gott. Sie werden schon erwartet. Ich? Ja, bitteschön. Ja. Ja, wollen Sie sich nicht dazu setzen? Ja. Wir können nicht zusammen. Nein. Ach so.
Entschuldigung, ich hab gedacht, die Dame... Was darf's denn sein? Ein Glas roten, bitte. Gern. Entschuldigung. Wollen Sie die Speisekarte haben? Ja, bitte. Danke. Haben Sie schon mal hier gegessen? Ja, öfters. Und was könnten wir dann empfehlen? Ja, die Schweinshaxen ist hier hervorragend. So gute Haxen kriegt man sonst nirgendwo. Haxen mag ich überhaupt nicht. Also, schade. So, ein Glas roten. Bitteschön. Okay. Entschuldigung, das war jetzt gerade nicht recht nett von mir, das mit der Haxen. Warum? Ist doch egal, macht doch nichts. Ja, wissen Sie, wie ich noch klein war, da hat es bei uns daheim jeden Dienstag Haxen gegeben. Woche für Woche, immer am Dienstag, weil es der Papa so haben wollte. Und da habe ich mir geschworen, wenn ich von zu Hause weg bin, ist ich nie wieder Haxen. Das kann ich gut verstehen. Mir ist genauso gegangen. Meine Mutter hat jede Woche Lüngerl gemacht. Da habe ich denselben Ei geschworen aufs Lüngerl. Ist wahr. Sowas. Lüngerl ist mein Leibspeis. Wenn die Schweinshaxen. Kann man nichts machen. Jeder, wie er mag. Wahrscheinlich hat sie es nicht lang genug gekocht. Wie? Das Lüngerl. Kalbslunge muss man mindestens 1 Stunde lang kochen und dann muss 1 bis 2 Tage in der Beiz liegen. Ach, Lüngerl ist ganz was Delikates. Heutzutage kriegt man es nur kaum noch so, wie es eigentlich sein soll. Eine richtige Beiz mit Zwiebeln, Nelken, Wacholderbeeren, Lorbeerblätter. Die meisten Leute wissen ja gar nicht mehr, wie man sowas macht. Okay. Meine Mutter war eine hervorragende Köchin. Und trotzdem hat das Lüngerl bloß sauer geschmeckt, sonst nichts. Die dann hast du viel Essig rein, da. Nein, hat sie nicht. Und sie haben noch nie eine richtige Schweinshaxen gegessen. Ich hab Schweinshaxen gegessen. Die waren von den besten Köch Bayerns zubereitet. Die waren grauenhaft. Und ich habe erst kürzlich ein Lüngerl essen müssen, da war ich zum Abendessen eingeladen. Alle haben es in den höchsten Tönen geschwärmt davon. Und trotzdem war es nur eine saure, stickige Brühe, sonst gar nichts. Ich weiß gar nicht, was... Ich verstehe gar nicht, wie... Bitte. Es tut mir leid. Was? Sie wissen schon, was ich meine. Nein, ich weiß schon. Es war meine Schuld. Sie brauchen sich nicht zu entschuldigen. Das war wirklich blöd von mir. Ich habe gedacht, Sie sind meine Mutter. Ach, so ich bitte Sie. Nein, so habe ich das jetzt auch wieder nicht gemeint. Aber meine Mutter und ich, wir haben uns auch immer übers Essen gestritten. Sie haben schon recht. Sie war eine miserable Köchin. Wahrscheinlich war es besser, als Sie denken. Nein, also das können Sie mir glauben, dass sie eine schlechte Köchin war. Sie ist sich selber immer stets treu geblieben. Egal, was gekocht hat. Es hat immer gleich geschmeckt. Sind Sie mir nicht böse? Ach, wo? Sowas kommt einem einfach so in den Sinn. Mir geht's genauso. Im Essen? Ja, das auch, aber eigentlich noch mehr mit... Hallo, Josef. Grüß dich, Monika. Setz dich doch. Danke. Willst du was trinken? Nein, ich kann im Moment nicht. Ich bin viel zu aufgeregt. Was ist denn passiert? Mein Auto ist erst morgen fertig. Ich musste mir ein Taxi nehmen. Ja, und? Ja, was na und? Das habe ich dir doch eben gesagt, weshalb ich mich so aufgeregt habe. Sie haben mir fest versprochen, dass das Auto heute fertig ist. Das habe ich jetzt nicht mitgekriegt. Entschuldige. Es tut mir leid, dass dein Auto heute nicht fertig geworden ist. Und warum jetzt erst morgen fertig? Ach, Josef. Warum musstest du eigentlich unbedingt in dieses Restaurant Herr gehen? Ober, ich hätte doch gerne einen Rotwein, bitte. Ein Krach ist das hier. Ja, ich meine, jetzt sind wir schon einmal da.
noch woanders hingehen, dazu ist es jetzt zu spät. Jetzt bestellen wir. Die Karte bitte. Später. Josef, du wolltest mich doch was fragen. Etwas Wichtiges. Ja, Monika, ich wollte dich was Wichtiges fragen. Und zwar? Und zwar das da. Was ist das? Ein Ring. Herr Ober, ich möchte gerne bestellen, bitte. Ist das ein Geschenk? Das ist mehr als ein Geschenk. Das ist... Ja, bitte. Ich nehme dann die Schweinshaxen. Ich habe gehört, sie sollen nirgends besser schmecken als hier. Was ist denn da so komisch? Komisch? Naja, du lachst doch. Wer? Ich? Ja. Nix. Es ist nix. Weil irgendwas war halt komisch. Es ist schon wieder vorbei. Und sonst noch was? Und ein Rotwein, bitte. Sie haben doch gerade einen bestellt. Wollen Sie 2? Ich krieg dann auch noch einen Rotwein. Josef, was geht hier eigentlich vor? Ich bestelle noch einen Rotwein. Das geht vor. Herr Ober, ich möchte noch was zum Essen bestellen. Das Lüngerl, bitte. Saures Lüngerl? Ja, aber nicht zu sauer, hoffentlich. Und nicht zu wenig lang gekocht. Und lang genug gebeizt. Die meisten Leute beizen es nämlich nicht lang genug. Ich sag's unserem Koch. Der freut sich immer wahnsinnig über einen heißen Tipp von den Gästen. Was ist hier eigentlich so wahnsinnig komisch? Jedes Mal, wenn jemand was bestellt, kriegt irgendein anderer einen hysterischen Anfall. Entschuldigung, stört Sie's? Ja, und wie? Und außerdem, Josef, du hast gerade saures Lingerl oder wie das auch immer heißt, bestellt. Als wir neulich eingeladen waren, da gab es das auch. Und da hast du gesagt, du kannst es nicht ausstehen. Aber Monika, da musst du irgendetwas falsch verstanden haben. So. Ja, meine Mutter, die hat jede Woche ein Lüngerl gemacht. Und ich habe mich immer wahnsinnig drauf gefreut. Josef, der Stein ist ausgefallen. Weg. Wieso? Da ist er doch. Siehst du nicht? Ein Brillant. Aha, dieses winzige Pünktchen ist ein Brillant. Hauptsache, man merkt den guten Willen. Vielen Dank, ich brauche Ihre Ratschläge nicht. Monika, das war aber nicht sehr höflich. Vielen Dank. Entschuldigung, ich habe da gerade mit zugehört. Ich bin nämlich Juwelierin. Darf ich den Ring mal sehen? Nein. Aber natürlich. Toll. So einen hervorragend geschliffenen Stein habe ich schon seit Jahren nicht mehr gesehen. Und diese Proportionen. Mein Kompliment. Sie verstehen was beim Brillanten. Ich habe von Anfang an gewusst, dass es was Besonderes ist. Ist das wahr? Etwas ganz Besonderes. Jetzt habe ich aber genug von dieser öffentlichen Debatte. Ich weiß zwar nicht genau, was hier vorgeht, aber mir reicht's. Monika, lass dir doch erklären, das ist alles ganz einfach. Die Schweinshaxen. So, Vorsicht, heiß. Guten Appetit. Geh. Die Kruste schmeckt besonders gut. Kleines bisschen an Senf müssen Sie nur dazu nehmen, hat Mama immer gesagt. So. Josef. Entschuldige, Monika, ich habe der Dame doch nur erklärt, dass die Kruste das Beste ist von der Haxen, solange es noch resch ist. Und ein kleines bisschen an Senf muss dazu nehmen, hat Mama gesagt. Mhm, ich hab's gehört. Na? Jetzt reicht's. Fabelhaft. Schmeckt's wirklich? Ja. Ich gehe. Ich freue mich schon auf das Lüngerl. Und vergiss das bissel Senf nicht, wie deine Mama immer gesagt hat. Ich muss mich noch ganz besonders bei Ihnen bedanken. Für was? Sie wissen ganz genau, warum. Komm jetzt her, lassen Sie mich das machen. Ich kann das besser. Das geht schon. Alles nicht so schlimm. Schlimmer ist, dass ich jetzt wieder ein Taxi nehmen muss. Lüngerl, bitteschön. Ist das auch wieder so ein heißer Tipp für unseren Koch? Nein, es war nur ein Versehen.
Brauchen Sie noch einen Senf oder reicht's Ihnen? Danke, es reicht. Es langt. Ich kann's kaum erwarten. So aus Lingerl. Na? Fabelhaft. Der Ring, ich meine, wenn ich Ihnen den jetzt schenken würde, täten Sie ihn dann annehmen? Ich weiß, der Stein ist sehr winzig, aber... Der Stein ist nicht winzig. Er ist klein, aber wunderschön. Aber annehmen kann er den Ring nicht. Bitte, machen Sie mir doch die Freude. Nehmen Sie ihn an. Bitte. Zur Erinnerung an unser gemeinsames Essen. Danke. Vielleicht gibt's auch noch mehrere. Ja, aber nur, wenn ich nicht wieder Haxen essen muss. Vielleicht habe ich irgendwann mal Lust auf ein Lüngerl. Aber heute habe ich gar keinen Hunger. Wissen Sie, ich bin nämlich ganz durcheinander. Wollen wir tauschen? Ja, gern. Warten Sie, bringen Sie eine rüber. Ja. Danke. Und warum sind Sie durcheinander? Wegen Ihnen. Wissen Sie, ich weiß eigentlich sehr viel von Ihnen. Und trotzdem wieder zu wenig. Aber Juwelierin sind Sie nicht wirklich. Ich habe es doch gleich gedacht. Also, dass Sie Haxen nicht mögen, das weiß ich jetzt. Aber was Sie außer Lüngerl noch mögen, das weiß ich nicht. Was ich noch mag? Also zum Beispiel zufällige Begegnungen. Dieses Lokal. Ringe mit zierlichen Brillanten. Laubwälder. Sonnenuntergänge. Katzen. Vollmond. Spazieren gehen. Bergsteigen. Wissen Sie, was ein Spinner ist? Schon, gell? Und Sie kennen auch welche. Ja. Also, das Wort Spinner, das kommt ja eigentlich von Spinnen, von sich verspinnen in seinen Träumen, seinen Fantasien, seinen Gefühlen. Es ist halt nicht jeder Spinner gleich, nicht? Da gibt's wieder solche und da gibt's solche. Manche, die wissen gar nicht, dass welche sind. Ich habe einmal ein Kind, dem sind immer recht gescheite Sachen durch den Kopf gegangen. Trotzdem war er ein Spinner, weil die sogenannten normalen Menschen mit ihm halt überhaupt nichts haben anfangen können. Gar nichts. Ja, Alois, gehst du wieder auf den Friedhof? Ja? Ja, sag einmal, kannst du nicht mehr erwarten, ha? Mir gefällt's halt da. Was? Auf dem Friedhof? Wo überall Tote sind? Oh. Na, da sind doch auch Baum und Blumen und Vögel. Ganz schön ist da. Bevor ich nicht gestorben bin, da bringt mich niemand auf, nicht? Ja, ich bin ja nicht zur Beerdigung vom Goldviertel gegangen, gell? Bin ich gar nicht hingegangen, nicht? Nein, mit der Sterberei da will ich nichts wissen davon. Es ist besser, man ist darauf vorbereitet. Was Sterben, das ist ja keine Strafe. Ich glaube, es geht einem gut dann. Und jetzt spinnst du gut dann, gell? Wie alle Wein. Na, glaubt mir's, es ist ja so. Ich fühle mich wohl da draußen zwischen den Gräbern. Das ist die sanfte Ewigkeit. Die sanfte Ewigkeit? Oh, ja, glaubt mir's nicht. Ich fühle mich glücklich da draußen. Und wann ist unser uns schon glücklich?
Na schau, da ist er wieder. Jeden Tag. In der Früh 3 Stunden und am Nachmittag 3 Stunden. Man müsste es der Verwaltung melden. Warum? Ja, schau ihn dir doch an. Ich soll dich schön grüßen vom Urban. Ja, du schaust. Ja, das ist genau der, dem du mit die Uhr hast klauen wollen. Er ist aber nicht mehr böse. Er holt sich das Zeug raus, was andere weggeworfen haben. Und dann schleppt es auf fremde Gräber. Na und? Ist das verboten? Hey, Sie! Moment einmal. Entschuldigen Sie. Ja, gar nichts. Wollen Sie das alles wegschmeißen? Ja, freilich. Ja, aber ist doch schade drum. Schauen Sie, der kahle Gras da. Nix wie verdorrtes Gras. Und da drüben, unbekannt, auch nix. Die Reichen, die nicht vergessen sind, die müssen sich doch vor die anderen schauen. Vor die Armen da, oder? Ja, könnte schon sein. Also darüber habe ich ja noch nie nachgedacht. Sollten Sie aber. Sollten Sie aber. Schauen Sie, da gibt's manche, die haben halt keine Angehörigen mehr. Und dann gibt's wieder welche, die haben zwar noch Angehörige, aber die kümmern sich nicht drum. So was gibt's halt nicht. So. Oh, schau's her. Schaut doch gleich frisch hinaus. Ja, das stimmt schon. Seien Sie von der Friedhofsverwaltung? Was, ich von der Friedhofsverwaltung? Na, bestimmt nicht. Die Verwaltung kümmert sich doch bloß, wenn für die Gräber gezahlt wird. Aber was können denn die? Die da unten, was können denn die dafür, wenn sie niemand mehr haben, der für sie was zahlt, nicht? Ja, stimmt schon. Gell? Das ist halt einmal so. Ja. Also dann. Wiederschauen. Ja, gut. Und Dankeschön, gell? Der Aufseher. Das ist er. Entschuldigen, hat der Mann Sie belästigt? Belästigt? Nein. Eigentlich nicht. Wirklich nicht? Na, er redet halt ein bisschen komisch, aber belästigt hat er mich nicht. Na, ist schon gut. Entschuldigen Sie die Störung. Na, und? Keine Belästigung. Sozusagen nichts. Ah, siehst du das? Ach was, der ist trotzdem nicht ganz richtig im Kopf. Die ganze Zeit pfeift er und singt einen Tag so wunderschön wie heute. Und das auf dem Friedhof. So was geht doch nicht.
Solange es kein Verstoß gegen die Friedhofsordnung ist, kann man gar nichts machen. Ja. Vielleicht Erregung öffentlichen Ärgernisses? Geh. Wieso denn? Ja, schaut dann doch an, wie der ausschaut. Völlig verdreckt und verschlammt. Ich hab schon Leute gesehen, die sind ihm ausgewichen, wer ihnen entgegengekommen ist. Den hat's graust, so wie der beieinander ist. So. Wie ich gesagt habe, solange es kein Verstoß gegen die Friedhofsordnung ist, kann man gar nichts machen. Da, jetzt haben wir ihn. Du, mir ist was Interessantes aufgefallen. Der schreibt sich Todes- und Geburtstage auf. Und wenn schon, weil er weich ist in der Birne. Was hat er denn davon? Ja, er hat nichts davon. Aber die Toten. Wenn ihnen die Angehörigen schon keine Blumen bringen, dann wenigstens er. Da schau hin. Grüß Gott. Entschuldigen Sie, da ist einer, der hat heute Geburtstag. Der darf sich über einen Blumengruß freuen. Sie haben doch nur. Warum kaufen Sie nicht selber welche? Ihr Vater? Ja. Ein Freund? Nein. Einer, den Sie vergessen haben. Dankeschön. Da, jetzt haben wir ihn. Betteln und hausieren auf dem Friedhof, das müsste doch eigentlich verboten sein. Nein, müsste. Ist es aber nicht. Davon steht nichts in der Friedhofsordnung. So ein Tag, so wunderbar. So ein Tag, Er dürfte dich vergehen. Besteht hier schon wieder. Da vom Friedhof. Ja, war's nicht schön, oder was? Jo, jo, einen schönen Gruß habe ich ausgekriegt. Treiblich, Ja, hast schon recht. wieder grüßen. Gell? Ja, ja. Ist gut. Geht's gut. Entschuldigen Sie, wer war denn das gerade? Hey, Ja? das war der Alois Heimerl. Heimerl? Jawohl. Und der wohnt da? Ja, Männerwohnheim, jawohl. Aha. Aha. Dankeschön.
Haben Sie den Otto gekannt? Freilich. Woher? Ich kenne alle hier, die keiner mag. Den Otto hat schon seit 3,5 Monaten kein Mensch mehr besucht. Hat er das verdient? Ja. Ja. Er hat's verdient. Haben Sie ihn näher gekannt? Besser als Sie. Ich war 48 Jahre mit ihm verheiratet. Das glaube ich nicht. Warum nicht? Hätten Sie ihn doch nicht so lange vernachlässigt. War 3 Monate im Krankenhaus. Da darf ich jetzt bitte meine Blumen einpflanzen. Ja, ja, freilich, natürlich. Bitte schön. Haben Sie ihn aus der Fabrik kennt? Mhm. Ja, da wissen Sie Bescheid. Nein? Wieso? Ja, jähzornig war er, gewalttätig. Und trotzdem schmücken Sie jetzt das Ihr Grab. Na ja, mei. Weil er halt da liegt. Reine Gewohnheit. Einmal in der Woche komme ich her, wenn ich nicht gerade im Krankenhaus liege. Haben Sie ihn wegen? Ja, bestimmt, dass er seine guten Seiten gehabt. So. Welche? Jeder Mensch hat seine guten Seiten. Sie und ich, jeder. Ah ja. Der wohnt in einem Männerwohnheim. Das ist ein Wermutbruder, der hat früher unter die Brücken geschlafen. Ein Penner halt. Verstehst? Weißt du, was ich glaube? Der beklaut auch alte Damen. Okay. Wir haben ihn bloß noch nicht dabei erwischt. Der friert. Was? Alter, schau. Er zittert doch vor Kälte. Und einen ganzen trockenen Husten hat er. Ja, wahrscheinlich ist nicht heiß da, wo der wohnt. Warum machen Sie das eigentlich? Die vergessenen Gräber schmücken. Weil es sonst keiner tut. So und so viele Gräber verwahrlosen, wo es doch heißt, im Tod sind alle Menschen gleich. Nicht? Angefangen hat es eigentlich damit, dass der Alfred Pohl gestorben ist. Voriges Jahr. Ja, nicht, dass Sie glauben, ich habe ihn besonders mögen. Nein, nein. Das war ein arger Stinkstiefel. Falsch und verschlagen. Da bin ich auf sein Grab gekommen und wollte ihm sagen, siehst du das hast du jetzt davon? Du warst kein guter Mensch, das ist jetzt die Strafe. Ich habe es aber nicht gesagt. Weil plötzlich habe ich es gespürt. Die sanfte Ewigkeit. Die was? Die sanfte Ewigkeit. Aha. Angefangen, das Grab vom Alfred zu pflegen. Und noch habe ich auf andere Gräber auch noch was gepflanzt, wo ich halt gerade vorbeigekommen bin. Gell? Da ist er wieder. Der Friedhofsgärtner. Sechsen. Dem passt das nicht. Der ist der Meinung, dass man Tote, die nichts hinterlassen, kein Geld und keine Menschen, an ihren ungepflegten Gräbern erkennen muss. Ich aber sag, ein paar Blumen verdient ein jeder Mensch. Auch der Otto. Und wenn er 10-mal im Leben gewalttätig war, der jetzornig, vielleicht ist er jetzt im Tod sanftmütig. Jetzt kommen wir zum ersten Mal an seinem Grab die Tränen. Das freut ihn bestimmt, den Otto. Meinen's? Also dann, bis zum nächsten Mal. Muss ja ein teurer Spaß sein. Was? Wer so viele Gräber bepflanzen. 1 Mark kostet es. Ein Samentütel für 1 Mark. Und den Samen, den habe ich in meinem Garten ausgesät. Und jetzt kommen die Blumen auf die Gräber.
weil Sie gerade da sind. Haben Sie den mit dem Schlapphut und den grauen Mantel einmal gesehen? Eine Zeit lang habe ich den jeden Tag da getroffen. Da liegt er. Wo? Ja, Sie bepflanzen gerade sein Grab. Alois Heimerl. Der hat nicht viel Takt, wenn Sie das interessiert. Es interessiert mich nicht. Ein Penner, ein ganz ein merkwürdiger Typ. Sie sind auch ein ganz ein merkwürdiger Typ. Trotzdem, hätte ich Ihr Grab pflegen, wenn es sonst niemand pflegt. Das muss ansteckend sein. Ich möchte bloß einmal wissen, was da schon wieder nicht passt. Was ist denn das für ein? Haben Sie ihn vielleicht gekannt, den Alois? Sie? Ja, ich schon aus dem Männerwohnheim. Aber dass eine Frau wie Sie, den konnten Sie doch gar nicht kennenlernen, nicht wahr? Ich meine, auf alle Fälle nicht so gut, dass Sie da sein Grab schmücken. Ein paar Blumen hat jeder verdient, würde ich sagen. Er war ein mieses Schlitzohr. Vielleicht ist er im Tod sanftmütig. Ja, vielleicht. Aber ich bin hauptsächlich da hierher gekommen, weil ich ihm sagen wollte, siehst, das ist jetzt die Strafe, du warst kein guter Mensch. Der Tod ist keine Strafe. Der Tod ist die sanfte Ewigkeit. Aha. Ja, aber vielleicht treffen wir uns einmal wieder. Und dann helfe ich Ihnen. Natürlich, wenn es recht ist, gell? Dankeschön. Bitte, sehr gut. Ja, da haben wir es ja. Ja, da ist ja alles da. Ja, großartig. Das kann ich brauchen. Ja. Hier bleiben wir stehen, schau doch mal. Sag einmal, kannst du mir sagen, was über die Menschheit gekommen ist? Na, aber vielleicht ist es halt ansteckend. Sag einmal, fangst du jetzt auch zum Spinnen an? Das heißt, du fangst jetzt da schon zum Spinner an. Probier's halt auch mal. Na. Nur versuchen. Nein. Okay. Da bei der Sibylle Hofer, unserem Sonnenschein. Die ist bloß 1 Jahr und 4 Monate alt geworden. Jetzt komm, gib da einen Ruck. Und? War's schlimm? Na, pfeifst jetzt einmal. Was? Ja, nur ein bisschen. Na. Geh, jetzt komm.
Wiederschauen. Das ist alles in Ordnung, Melchior. Glaub mir's. Komm, wenn wir es genau nehmen, dann haben dich doch die verwahrlosten Kleber auch weggestört. Na? Ja, siehst du es. Komm, jetzt machen wir weiter. Geh, auf geht's.